Gäste, die dort übernachten und öffnen, berichten von seltsamen, unerklärlichen Ereignissen, sowie Unsere Toilettentür knallte nachts zu. Ich spürte Druck auf meinem Bett. Geräusche aus dem Badezimmer. Die Klopfgeräusche hielten uns vom Schlafen ab. Etwas beobachtet mich. Haltet euch von diesem Hotel fern. Und buche. Auf keinen Fall. Zimmernummer 528. Und genau das Zimmer habe ich gebucht. Eins, zwei, drei, los geht's rein. 5 to 8, yes. Oh, wir haben wirklich den Raum bekommen, wir haben das Zimmer bekommen. Ich dachte erst, vielleicht verchecken die das oder geben die uns das dann doch nicht. Aber es ist einfach für heute frei. Hier ist wohl der BBC Coffee Shop. Da habe ich am meisten Angst vor, glaube ich. Da will ich nicht reingehen. Aber ich glaube schon daran, dass wir da irgendetwas jetzt gleich spüren, sehen oder erleben werden.